nach der Zwangsheirat mit Kopftuch komplett gebrochen in ihrem Willen, scheinbar gebrochen in ihrem Willen, aber auch wirklich durch ein Fegefeuer gelaufen, Vergewaltigung und etc. dort erfahren. Und das Jugendamt wusste Bescheid, bevor sie dorthin transportiert wurde. Und ich musste es für meinen Vater wieder einmal übersetzen. Das heißt, das Jugendamt war informiert, dass dieses Mädchen in die Türkei sollte und ihr dieses Schicksal widerfährt. Auch da hatte man zugesehen. Das waren alles so Faktoren, die dazu geführt haben, dass ich das Schweigen auch so lange aufrechterhalten habe. Denn ich hatte Angst um mein Leib und Leben. Sie haben die Familie verlassen, als Sie dann tatsächlich einen jungen Deutschen kennengelernt haben, dessen Familie hilfreich war, als Sie gesagt haben, wenn ich dich liebe, dann muss ich mich von meinen Leuten trennen. Sie hatten lange Jahre keinen Kontakt und haben auch diese Geschichte im Prinzip versucht, irgendwie so in Ihrem Leben wegzustecken. Es hat aber eben nicht mehr dann funktioniert irgendwann mal. Sie haben auch selber Schwierigkeiten bekommen, das beschreiben Sie, Depressionen, und das knallte irgendwann mal raus. Es kommt zu dieser Anklage, Ihr Vater im Gericht, wir haben ihn gerade gesehen in diesem Film. Das sieht jetzt nicht aus wie ein Mann, der eine Genugtuung verspürt hat, weil er seine Tochter jetzt getötet hat, um die Ehre zu retten. Der wird gebrochen. Das war es auch für ihn, definitiv nicht. Denn mein Vater war, als wir nach Deutschland kamen, relativ liberal. Er hat uns am Sport, Schwimmunterricht teilnehmen lassen, an Ausflügen. Er hat im Prinzip wirklich uns ein ganz normales westliches Leben ermöglicht. Wir haben eine Integration erfahren. Wir waren in einem Freizeitzentrum, in einem gutbürgerlichen Viertel. Das heißt, wir haben uns dort ganz normal bewegen können, ohne Einschränkungen. Meine Mutter war diejenige, die sehr streng war und dort so ein Auge drauf geworfen hat. Aber letzten Endes war mein Vater bis zum Zeitpunkt, wo meine beiden Cousins in unser Leben in Deutschland getreten sind, relativ frei. Und ich denke, das war der Zeitpunkt, wo mein Vater eine Abkehr von dieser westlichen Welt erfahren hat oder beziehungsweise begonnen hat auch. Auch eine Rückkehr zur Religion? Ja, ich denke auch. Diese zermürbenden Prozesse, dieses Asylverfahren, genau, der Asylantrag hat ganz viel Zeit in Anspruch genommen. Ich glaube, Sie schreiben 8 bis 9 Jahre, bis es einmal durch war tatsächlich und dann auch tatsächlich das Leben begonnen werden konnte. Und meine Mutter, die dann zu dem Zeitpunkt schon schwer erkrankt war, das heißt, irgendwo hat er hier keine Aufnahme erfahren. Er ist dort hier nicht integriert worden. Er wollte arbeiten, er wollte seinen Beitrag leisten in dieser Gesellschaft. Und es ist dann trotzdem nicht möglich gewesen. Er ist immer wieder auf Barrieren gestoßen. Ich glaube, das war auch so diese Abkehr von dieser westlichen Welt, der er zugetan war, wo er Schutz und auch eine neue Lebenschance versucht hat zu entdecken und zu finden. Also deswegen ist er hier hingekommen. Also er ist daran gescheitert und hat dann sich anderen Idealen zugewandt. Genau. Sie wissen, dass der Ausdruck Ehrenmord häufig umstritten ist. Viele sagen, das sind doch keine Ehrenmorde. Warum nennt man das so? Warum haben Sie das denn so genannt? Ich nehme diesen Begriff ganz bewusst, ich wähle ihn ganz bewusst, denn es wird ständig von der Familienehre gesprochen. Wenn man die Menschen fragen würde, was ist denn eigentlich Ehre? Sie können es ihnen nicht sagen. Die einzige Definition, die dann kommt, ist so, ja, die Frau steht für unsere Ehre. Das heißt, es wird reduziert auf den Schoß der Frau, der Ehrbegriff. Also um mehr geht es dabei gar nicht mehr in diesen archaisch, islamisch instrumentalisierten Strukturen, in diesen traditionellen Strukturen. Und da sind wir jetzt bei Frau Pinn. Frau Pinn, für Sie hat der Ehrenmord mit dem Islam eigentlich nichts zu tun, das haben Sie gesagt. Womit denn dann? Zunächst möchte ich mal sagen, dass mich die Geschichte von Frau Appelt sehr berührt, dass ich das ganz schrecklich finde und dass ich hoffe, dass Sie darüber hinwegkommen und dass Sie nicht bedroht werden, sondern ein Leben in Frieden und Zufriedenheit führen können. Das ist mein ganz persönlicher Wunsch und ich glaube, da bin ich mit all meinen Freunden, Bekannten und der ganzen muslimischen Community einig. Was jetzt die Begründung betrifft, weshalb ich das nicht als islamisch betrachte. Einmal haben wir eben von Ihnen selber gehört, dass das eigentlich Ihr Vater diese Tat nicht begangen hat, weil er überzeugt war, dass das ein Gebot des Islam war. Sondern Sie sagen selber, das sind patriarchalische, archaische Denk- und Verhaltensmuster. Und die finden wir auch in der Tat im ganzen Mittelmeerraum. Wir finden sowas in Lateinamerika. Dass sich das jetzt so auf den Islam konzentriert, es liegt natürlich auch daran, dass hier so viele Muslime leben. Die meisten Migranten sind einfach jetzt Muslime. Aber ich habe noch keinen einzigen Fall, ich habe mich auch sehr damit beschäftigt, gelesen oder gehört, wo der Täter oder die Täter tatsächlich aus dem Islam heraus so eine Tat begangen haben. Sie sind oft sehr zornig und sie verstoßen ihre Kinder oder so, aber dass sie in dieser Form zur Gewalt greifen, weil sie glauben, das ist ein göttlicher Auftrag oder wie man das immer nennen will, da habe ich noch keinen Fall für gefunden. Und das Zweite, was ich gerne noch so anfügen möchte, ist, ich kann das verstehen, dass Sie sich Befreiung davon erhoffen und dass Sie auch erhoffen, dass künftig vielleicht solche Fälle
nicht mehr vorkommen. Aber ich finde das irgendwie unfair, das dem Islam anzulasten, weil diese ganzen Fälle lasten auf meinen Schultern und auf den Schultern meiner Freunde.